Das ist so eine Weserkanüle. Da haben mich auch viele ärztliche Kollegen gefragt, die Fettzellen nicht zerplatzen, nicht kaputt gehen. Hallo und herzlich willkommen auf meinem YouTube-Channel. Mein Name ist Dr. Nawan, ich bin Facharzt für plastische und ästhetische Chirurgie. In dem heutigen Video erkläre ich euch das Weser-Verfahren für Fettabsaugungen. Ich kombiniere ja meistens mehrere Verfahren und auch hierzu haben wir für euch ein Video erstellt, also schaut es euch an. Dort erkläre ich nochmal, warum es wichtig ist, unterschiedliche Verfahren zu kombinieren. In diesem Video geht es explizit nur um das Weser-Verfahren. Das Weser-Verfahren ist ein ultraschallbasiertes Verfahren zur Fettlösung. Bevor man mit dem Weser die Fettzellen lösen kann, muss eine sogenannte Tumeszenzlösung ins Gewebe infiltriert werden. Das mache ich mit so einer feinen Kanüle. Eine Tumeszenzlösung ist Kochsalz mit lokaler Betäubung und Adrenalin. Dadurch werden die Fettzellen etwas gelockert, die kleinen Gefäße komprimieren. Wenn die Tumeszenzlösung infiltriert wurde, muss man eine gewisse Zeit warten, damit diese Tumeszenzlösung auch wirkt. Und dann arbeite ich mit dem Weser. Um mit der Weserkanüle, das ist so eine Weserkanüle, in die Tiefe zu gelangen, in die Schicht, wo ich das Fett absaugen möchte, und das ist das sogenannte subkutane Fett, also das Fett zwischen Haut und Muskulatur, muss die Haut inzidiert werden. Ich mache kleine Hautinzisionen, ungefähr 0,5 bis 0,8 cm, und ich benutze auch sogenannte Skin Pods, die die Hautinzisionsstellen schonen, damit die Narbe, wenn es am Ende abgeheilt ist, so unauffällig wie möglich, im besten Falle ganz unsichtbar verheilt. Dann kann ich über diese Skinpods in die Tiefe gelangen mit den Weserkanülen. Und bei den Weserkanülen gibt es ganz viele unterschiedliche Kanülen. Die haben unterschiedliche Dicken, unterschiedliche Längen und unterschiedliche Rillenbildungen an der Spitze. Und die Rillen haben damit zu tun, dass je nachdem, wie viele Rillen vorne an der Spitze sind, auch eine unterschiedliche Frequenz appliziert wird. Das Weserverfahren ist ja ultraschallbasierend, und je nachdem, ob das Fett recht derb ist oder relativ weich ist, muss ich eine andere Frequenz applizieren, um die Fettzellen zu lösen. Und das steuert man, wie gesagt, mit der Anzahl der Rillen, die an der Spitze dieser Kanüle vorhanden sind. Jetzt ist es ganz wichtig zu verstehen, dass mit dem Weser, und da haben mich auch viele ärztliche Kollegen gefragt, die Fettzellen nicht zerplatzen, nicht kaputt gehen. Eine Fettzelle müsst ihr euch wie einen Luftballon vorstellen. Ganz viele kleine Luftballons, die aneinander haften. Und durch die Frequenz, die appliziert werden, werden diese Fettzellen gelöst voneinander, aber die zerplatzen nicht. Das heißt, die Fettzellen sind vital, und man könnte es auch nutzen, um zum Beispiel einen Eigenfetttransfer durchzuführen bei den Damen im Bereich der Brust oder ins Gesäß, um dort mehr Volumen und Kontur zu erzeugen. Hierzu wird es auch nochmal gesondert ein Video geben. Also, die Fettzellen werden durch das Weser nur gelöst, aber nicht zum Platzen gebracht. Ich möchte euch das einmal bildlich darstellen, und dazu haben wir uns hier mal Trauben besorgt, ja, um das zu erklären. Die einzelnen Trauben sollen die einzelnen Fettzellen darstellen, ja, die wirklich aneinander haften. Und dann gibt es natürlich ganz viele Äste dazwischen, und die Äste, das ist das Bindegewebe. Das ist das Gewebe, was eine Anhaftung zwischen Haut und Muskulatur hat, und die Fettzellen sind dazwischen. Ich habe ja vorher die Tumeszenzlösung infiltriert, um die Fettzellen ein bisschen zu lockern. Eine lokale Betäubung kriegt man dann noch, und die Gefäße komprimieren, die in der Umgebung sind. Und jetzt wird Ultraschall appliziert mit dem Wesergerät, und durch diese Ultraschall kommt es zu Schwingungen in der Tiefe. Das heißt, durch diese Schwingungen, auch der Tumeszenzlösung, bewegen sich langsam die Fettzellen, und irgendwann, wenn ich hier weiter wackele, ja, lösen sich die einzelnen Fettzellen. So, jetzt erstmal den ganzen Sauerei hier sauber machen. Das war eine Aktion hier in der Praxis. Wir haben jetzt gerade mal ein bisschen sauber gemacht, weil die ganzen Trauben durch die Gegend geflogen sind. Aber so sieht es dann am Ende aus. Ja? Das heißt, die einzelnen Fettzellen, die wurden gelöst und sind weg, noch in der Umgebung, aber nicht mehr aneinander haften. Und dann haben wir nur noch das Bindegewebe. Das Bindegewebe als Verbindungsstruktur zwischen Haut und Muskulatur, sowie die Äste hier von diesen Trauben. Ja, so sieht das Ganze aus. Das ist dann das Bindegewebe, und auch da, das Bindegewebe wird auch nochmal speziell behandelt, wenn wir sagen, wir wollen nochmal eine Bindegewebsschrumpfung. Dazu erzähle ich euch gleich nochmal was. Also, jetzt haben wir die Fettzellen gelöst voneinander, und jetzt müssen diese gelösten Fettzellen ja dann auch, die sind ja immer noch im Gewebe, abgesaugt werden. Und das mache ich dann mit einem Power Assistance System von Microair. Das ist so eine Kanüle. Ihr seht auch hier die Spitze, das ist eine sogenannte Basket-Kanüle.
Diese Kanüle bewegt sich vor und zurück und ich kriege dann sehr schnell das Fett raus. Hier ist es ganz wichtig, die gelösten Fettzellen dann relativ schnell rauszuholen aus dem Gewebe, denn wir wollen ja nicht unnötig die OP-Zeit verlängern. Umso länger eine Operation dauert, umso risikoreicher wird es. Und hiermit sauge ich dann die gelösten Fettzellen raus. Das Besondere an dem Weser-Verfahren ist, dass es sehr, sehr schonend ist, ja, weil es hat durch die spezielle Frequenz nur einen Effekt auf die Fettzellen, aber weniger auf die umliegenden Strukturen wie Nerven, Gefäße, Bandstrukturen, die eine sehr wichtige Funktion haben und deren Erhaltung sehr, sehr wichtig ist. Das heißt, ich löse nur die Fettzellen, sauge es ab und die anderen wichtigen anatomischen Strukturen bleiben erhalten. Dementsprechend erholen sich die Patienten sehr, sehr schnell, haben keine großen blauen Flecke. Und das Gewebe zieht sich danach gut zusammen, wenn wir natürlich andere wichtige Strukturen erhalten können. Bei der athletischen Körpermodellierung ist es dann so, dass ich auch das Fett zwischen den einzelnen Muskelpaketen selektiv löse. Und hier ist es ganz wichtig, die Anatomie zu verstehen und die exakte Anatomie des Patienten auf die Körperoberfläche zu projizieren. Denn nicht jeder hat den gleichen Sixpack. Ja? Der Muskel hat ganz viele unterschiedliche Formen und da ist es ganz wichtig, erstmal die Muskelanatomie zu verstehen und dann die Muskelanatomie des Patienten genau zu erfassen und auf die Körperoberfläche zu projizieren. Bei mir müssen die Patienten bei der Anzeichnung vorher tatsächlich Sportübungen machen, Crunches seitlich, auch seitliche Crunches, um die seitlichen Bauchmuskeln, aber auch die geraden Bauchmuskeln genau zu erfassen. Das wird dann genau auf die Körperoberfläche angezeichnet. Das sind dann die Landmarken für mich und in diesen Bereichen sauge ich dann löse ich mit dem Weser-Gerät noch gezielter das Fett und sauge dann das Fett in den Arealen noch stärker ab, damit dann optisch das Ergebnis einer athletischen Körpermodellierung entsteht und somit zum Beispiel ein Sixpack kreiert werden kann. Wenn das Gewebe noch weiterhin erschlafft ist, arbeite ich dann noch im Anschluss mit einem weiteren Verfahren, das Renuvion, was hier vorne ihr die Kanüle sieht. Zu dem Renuvion gibt es nochmal gesondert ein Video, da erkläre ich euch auch nochmal, wie das Renuvion arbeitet. Mit dem Renuvion kriegt man nochmal eine gute Bindegewebsschrumpfung, gerade bei Leuten mit schwachem Bindegewebe oder nach Gewichtsverlust oder zum Beispiel Damen nach Schwangerschaften. So, das war das Video zu dem Weser-Verfahren, die wichtigsten Eckpunkte, wie das Weser-Verfahren funktioniert. Damit ihr in Sachen Beauty, Lifestyle, Ernährung immer auf dem Laufenden seid, abonniert unseren Kanal, hinterlasst uns ein Like, aktiviert auch die Glocke und ich freue mich, wenn ihr das nächste Mal wieder mit dabei seid. In diesem Sinne, euer Dr. Nawan.